bloß die Weißwürste mit Ketchup fressen. Zimmer 9 hast du gesagt. Boah, das war diese Hagedorns. Ah, die haben Hausverbot. Auf Lebenszeit. Und jetzt möglichst weg da, bevor mir schlecht wird. Was tust denn du? Das gibt's ja net. Die ganze Zeit schlafst du tief und fest, kaum schalt ich den Fernseher aus, bist wach. Ich hab doch gar net geschlafen. Nein, mir net. Gehst du ins Bett? Ja, ich geh ins Schlafzimmer, weil da herunten versteh ich ja kein Wort mehr. Ich geh mit. Nein, nein, da versteh ich ja wieder nix, wenn du neben mir schnarchst wie ein Walross. Ich und Schnarchen, dass ich net lach. Gut, dann bleib ich lieber da. So, wir zwei alleine. Die Kinder bei deiner Schwester. Jetzt geht der ohne mich ins Bett. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.